Wusstest du, dass die meisten Kratzer auf dem Ceranfeld nicht durch die Töpfe an sich passieren? Ich bin's, Danny, der Servicetechniker. Wenn man natürlich einen Topf hat, der unten extrem zerkratzt ist, dann kann das auch Kratzer auf dem Ceranfeld geben. Aber das eigentliche Problem ist eher das Würzen an sich. Wenn man zum Beispiel Salz an sein Essen ranmacht und kippt dabei etwas daneben und diese Salzkörner kommen dann zwischen das Ceranfeld und den Topf, dann ergibt das Kratzer, wenn man den Topf etwas hin und her schiebt. Auch bei Zucker sollte man vorsichtig sein. Zucker kann sich sogar in das Ceranfeld einbrennen. Der wird nämlich extrem heiß, wenn er auf dem Ceranfeld liegt und kann sich dadurch einbrennen.